Ich dachte mir, ich nehme dir jetzt einfach, damit was anderes kommt. Was hast du für einen Hint? Scheiße, hab ich zu schnell weggeklickt. Meiner ist Sleeping Naked is Fun. Gut zu wissen. Ha! So, ähm, your father, you, okay, and, ich weiß, was du nehmen willst, nämlich die Schwester. Ich hasse dich. Ja, wenn du es mir so schenkst. Äh, have tiny feet, your sister, and, nein, wartet on, are, you have tiny feet, and, are an old bugger. Your head. Oh, nein. Mach's gut, Luca. Ciao, Luca. Was? A strange woman lying in a pond. Um, fun in your head, wir machen einmal den hier. Oh. Und was bekommen? Honey. Honey, oh. Das ist schon bösartig. Honey. Honey. Gut. Oh, nicht schlecht. Guter Start. You have tiny feet, and are old buggers. Touché. Oh. Ah, 114. Hätte ich den noch bekommen, wäre nicht schlecht gewesen. Äh. Äh. Du und. Nimm ich und? Äh. You and. Ich hab zumindest das und geklauert. Ja, deswegen ist, du wirst wahrscheinlich your son nehmen, oder? Ja. Dance is like you and your son. Ja, das war klar. Na, ich hatte Glück, dass ich you einfach bei mir drin hatte. Äh, ich muss trinken. Das ist nicht leicht. Das ist nicht leicht gerade. Ah, okay. You and your son don't like. Your father danced like your country. And. Oh, verdammt. Du und dein son mögen deine Mutter nicht. Wir trinken, Mom. And. Support. Okay, was supporten die? Your favorite Bond actor. Was kommt jetzt wieder für ein Finisher? Ja, keiner. Ah, Gott sei Dank. Du hast echt zweimal Vater? Ja. Ich hab davor deinen Vater und deine Schwester. Ah. Waren zwei gute Schläge. Der ist aber böse. Also, deiner muss mehr abziehen. Was? Okay, ich finde deinen schlimmer als Mann. Ich fange an. Du kriegst das you nicht. Du kriegst das you nicht. Äh, your sister. Und? Nein. Äh. Has not finished Puberty. Deine Schwestern. Und dein Mathelehrer. Oh nein. Ja. Muss das wissen. Jetzt hab ich's the Queen. Das kann doch nicht wahr sein. Toll. Change into. Oh nein. Your father. Warte, zählt das noch als Combo drauf? Ich denke, es ist das dritte Mal, dass dein Vater drin ist. Fick dich. Ich hasse dich. Nein. Oder? Nein. Oh. Ende. Finito. Das war's. Easy, Rin. Manchmal hasse ich dein scheiß Glück, ne? Ey, ich hasse dich. Oh, das war böse für dich. Das war böse für dich.